Oh Jungs, heute ist Al-Qaida-Nacht, ich schwör. Wir gehen go ficken! Ja, gehen wir go attentieren. Gehen wir go ein paar Leute rasieren jetzt. Ja, so ein kleiner 14-Jähriger ist dort am Hängen gewesen. Ich so, was ist das? Er so, ah, es geht 6 Meter hoch und so. Ich so, schon, 6 Meter. Und geht genau, ich bin gegangen, weißt du. Wollen wir? Ja, jetzt ist es 10 Uhr gewesen, Mann, jetzt müssen wir. Ja, etwas gehört? Hast du schon etwas gehört, gell? Nee. Wir müssen mehrere aneinander bringen, so 10 auf einmal. Schau, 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 Tram, Tram, Tram. Hat's Kontrolle, hat's Kontrolle! Zünd an, zünd an. Ja, so, ich habe. Also, der halt. Okay. Nein, der hat doch keine Ahnung. Bro, so mach ich so seit immer. Für was ist der Stab? Für was ist der Stecker denn? Was? Halt Schnurren, Mann. Was tut der so? Ey, wieso säckelt er alle weg? Hey, hey. Aha, so da drin. Oh mein Gott.